우리 하나님 안배통하면서 하나님 앞에 예배를 드리고 있습니다. ihn anzubeten. 하나님 기뻐하실 줄 Ich 믿습니다. glaube daran, dass der Herr sich erfreuen wird, 세상 사람은 세상 파야를 막 하면서 보내는데 dass zwar die weltlichen Menschen weltlich feiern, 한 해도 하나님 함께 해주신 그 하나님께 감사하면서 새해를 맞이하는 저와 여러분에게 그 모든 것이 하나님의 은혜인 줄로 믿습니다. doch dass euch und mir, wir diejenigen, die dank des Herrn, dank seiner Gnade und dank seines Bewahrens wir hier heil versammeln können. Wir möchten nochmal miteinander, das ist alles Gottes Gnade. Miteinander Gruß. Das ist alles Gottes Gnade. Das ist alles Gottes Gnade. 아멘. 다 하나님의 은혜입니다. 아멘. 오늘 우리 마지막 날 하나님 말씀을 듣기를 원합니다. Heute wollen wir in unserem letzten Tag Gottes Wort hören. 무엇이 보이십니까? Was siehst du? 무엇을 보고 계십니까? Was siehst du? 두 천사가 이 땅에 내려와서 여행을 하고 Es 있었습니다. gab zwei Engel, die auf diese Welt kamen, um zu reisen. 하루는 부잣집에 하룻밤을 지나게 Und 됐는데 eines Tages gingen sie zu einem sehr reichen Mann, 너무나 거만했어요. aber dieser war sehr hochmütig. 그래서 그 사람은 그 부자 사람들, 아주 거만한 사람들이 두 나그네를 이제 자기 큰 방, 따뜻한 방을 내어주지 아니하고 Und dieser sehr reiche Mann hatte, da er hochmütig war, diesen zwei reisenden Engeln kein gutes Zimmer angeboten, 지하실에 아주 비좁은 공간에 이제 내어줬습니다. sondern einen sehr kleinen Raum in sein Untergeschoss. 딱딱한 마룻바닥에 누워서 쳐다보니 벽에 구멍이 나 있습니다. Und sie schliefen auf den harten Boden und sahen dann auf der Wand ein Loch. 그래서 나이든 천사가 구멍을 메꿔줬습니다. Und der ältere Engel hatte dann dieses Loch zugemacht. 젊은 천사가 물었어요. Und der jüngere Engel fragte, 뭐하러 구멍을 메꿔주냐고. warum machst du dieses Loch dicht? 이 거만하고 부자 사람한테 뭐 그렇게 친절을 베푸냐고. Warum gibst du ihnen solch große Freude, zeigst du ihnen solch große Dankbarkeit, wenn er so hochmütig ist? 그래서 나이든 천사가 이렇게 말합니다. Und dieser ältere Engel sagte, 눈에 보이는 게 다가 아니라네. es ist nicht alles, was du mit deinen Augen sehen magst. 그 다음 날은 두 천사가 어느 아주 가난한 집에 이제 머물게 Am 되었습니다. nächsten Tag gingen die reisenden Engel weiter und kamen nun zu sehr armen Familien. 농부인 그 집 남편과 아내는 그들을 따뜻하게 맞아주었습니다. Und eins der Familien war so arm, sie waren einfach Bauern, aber hatten ein gutes Herz und haben sie mit großer Gastfreundschaft angenommen. 얼마 되지 않은 음식도 나눠 먹으면서 자기 침대를 내어주면서 아주 따뜻하게 그들을 대접했습니다. Und haben das Essen, das nicht wirklich viel war, mit ihnen gemeinsam lecker gegessen. 다음날 아침에 날이 밝았죠. Und am nächsten Tag, wo die Sonne aufging, 근데 가난한 농부 네 분이 울고 있었습니다. weinte diese arme Bauernsfamilie. 여러분, 그들은 우유를 짜서 생계를 유지하고 살았는데 그 오직 생계 유지가 그 하나 있는 소였습니다. Denn diese Familie hatte als Ernährung wirklich nur eine Kuh gehabt, von der sie immer Milch tranken. 근데 이 하나밖에 없는 소가 들판에서 죽어버렸습니다. Aber diese einzig gebliebene Kuh ist auf ihrem Feld gestorben. 젊은 천사가 화가 났습니다. Und der jüngere Engel wurde wütend 그래서 늙은 천사에게 이렇게 말합니다. und sagte zu dem älteren Engel, 어떻게 이런 일이 일어나도록 내버려 wie 두나? kannst du solche Situationen erschaffen? Wie kannst du das zulassen? 부잣집 사람들은 다 가졌는데 왜 도와주냐? Warum halfst du dem sehr Reichen, aber diesen Armen nicht? 이 궁핍한 살림에 자신들의 모든 것을 우리에게 나눠줬는데 Diese Familie, die so arm war, hatte uns alles gegeben. 어떻게 이들의 귀중한 암송아지 죽게 놔둘 수 Aber 있느냐? wie konntest du ihre einzige Ernährungsquelle, die Kuh, töten? 그래서 늙은 천사가 이렇게 말합니다. Und der ältere Engel sprach, 눈에 보이는 게 다가 es 아니라네. ist nicht alles, was du mit deinen Augen sehen vermagst. 그러면서 설명을 합니다. Und fing an zu erklären, 우리가 부잣집 그 집에서 이 밑에 지하실에 잘 때 dort wo wir bei dem sehr Reichen im Erdgeschoss geschlafen 그 haben, 벽 속에 금덩어리가 많이 있었네. war hinter diesen Wand ein großer Schatz, also war eine Menge Gold. 그 집 주인은 탐욕으로 가득 차 있었어. Und da dieser Besitzer, dieser reiche Mann
voll von Begierde war. 자신의 부를 나누려 하지 않기 때문에 Und da er diese nicht teilen wollte, 내가 벽에 구멍을 막아버렸는데 habe ich das Loch zugemacht. 그것을 찾지 못하도록 구멍을 막아버렸어. Damit er diese Stelle nicht finden kann, habe ich in dieser Wand das Loch zugemacht. 그리고 어젯밤에 Und gestern Nacht 우리가 농부의 방에서 잘 때 waren wir bei dieser armen Bauernsfamilie und wo wir schliefen, 죽음의 천사가 그 아내를 데리러 왔습니다. kam der Todesengel, um die Seele der Frau mitzunehmen. 그래서 말했지, 대신에 아내 대신에 암소를 데려가라고. Und deshalb sprach ich zu diesem Todesengel, du sollst statt der Seele der Frau die Seele des Kuhs nehmen. 눈에 보이는 게 다가 아니라네. Und deswegen, nicht alles, was du mit deinen Augen sehen vermagst, ist, wie es ist. 여러분, 사람은 눈에 보이는 것을 보고 생각하고 판단합니다. Aber wir Menschen beurteilen oft nur nach dem, was wir sehen 그리고 성공했다 실패했다고 판단합니다. und entscheiden dadurch, ob wir Erfolg haben oder nicht. 여러분, 우리 지난해를 한번 돌아봅시다. Aber lasst uns einmal jetzt nun unseren vergangenen Jahr rückblicken. 우리는 정말 상상도 못한 일들이 있었습니다. Es gab wirklich Momente, Situationen, die wir nicht vorstellen hätten können. 코로나로 온 세상이 멈춰버렸습니다. Wir sehen, dass durch Corona die ganze Welt im Stopp war. 그런 가운데도 여러분 한번 돌아보십시다. Doch trotzdem lasst uns einmal zurückblicken, 우리가 감사할 일이 얼마나 많은지. wie viele Sachen es gab, wofür wir dankbar hätten sein können. 그렇지만 또 아쉬운 일도 있었을 Aber 겁니다. natürlich gab es auch Sachen, die ein wenig schlecht waren. 그런데 사람들은 감사할 일을 잊어버리고 Aber Menschen vergessen die Sachen, wofür sie dankbar hätten sein können. 아쉽고 Denn diese sind immer nur hätten sein 못하고 können. Es war sehr schlecht. 안 된 것만 생각하며 Und 삽니다. sie denken immer nur an das Negative. 오늘 이스라엘 백성들이 그랬습니다. Und so war es heute mit den Israeliten. 눈에 보이는 것만 보았습니다. Sie sahen nur das, was vor ihren Augen war. 여러분, 우리가 눈에 보이는 대로만 산다면 어떤 일이 일어날까요? Aber was passiert, wenn wir nur so leben, nachdem wir, wie wir sehen vermögen, entscheiden? 그들은 한 발자국을 뛰면 약속의 가나안 땅에 들어갈 수 있었습니다. Diese Israeliten hätten nur einen weiteren Fuß setzen müssen, um ins verheißene Land Kanaan eintreten zu können. 그런데 그들은 들어가지 못하고 밤새 통곡하고 있습니다. Aber diese waren am Murren die ganze Nacht. 통곡 울고 있습니다. Weinten die ganze Nacht. 원망하고 불평합니다. Sie murrten. 자, 첫째로 Erstens, 보이는 것만 보고 살면 통곡하는 인생이 됩니다. wenn wir nur nach dem, was wir sehen, entscheiden, werden wir ein Leben führen, wo wir weinen. 우리 1절 2절을 보겠습니다. Vers 1 bis 2. 개마인점 내전 시작. Da 온 erhob die 회중이 ganze Gemeinde 서로를 ihre Stimme 높여 und schrie, 부르짖으며 und das Volk 밤새도록 weinte 백성이 dieselbe Nacht. 곡하였더라. Und alle 이스라엘 Kinder 자손이 Israel 다 murrten 모세와 wieder 아론을 Mose und 원망하며 Aaron, 온 und 회중이 die ganze Gemeinde 그들에게 sprach zu 우리가 ihnen, 애굽 ach, 땅에서 dass wir doch in 죽었거나 이 Ägypten 광야에서 gestorben wären 죽었다면 oder noch in 좋았을 dieser 것이다. Wüste stürben. 통곡합니다. Sie schrien und weinten. 왜요? Warum? 13장 우리 In Kapitel 13. 31 bis 33 개마인점 내전 시작. Aber die 그가 Männer, die mit 올라갔던 hinaufgezogen 사람들은 waren, sprachen, 우리는 wir 능히 können nicht 올라가서 그 hinaufziehen gegen 백성을 das 차지하지 Volk, 못해. denn es 그들은 ist uns zu 우리보다 stark. 강하니라 하고 Und sie 이스라엘 brachten das 자손 Land, 앞에서 das sie 그 erkundigt 탐지한 hatten, 땅 in Verruf 평화에 bei den Kindern 우리가 Israel 두고 und 다니며 sprachen, 탐지한 그 das Land, 그물을 das wir durchzogen haben, um es 거기서 본 모든 auszukundschaften, 백성은 신장이 ist seine 장대한 Einwohner und alles Volk, das wir darin sahen, sind Leute von hohem Wuchs. 33절 계속 이어지죠. Und dann sehen wir in Vers 33 weiter, 눈에 보이는 현상은 das, was man vor unseren Augen sieht. 가나안인들이 거인이더라는 것입니다. Was sie sahen, war ein hohes Volk. 그 현상만 눈에 보이는 것만 보고 통곡하고 있습니다. Und deshalb weinten sie, da sie nur nach dem urteilten, was sie vor ihren Augen sahen. 우리는 눈에 보이는 것만 보고 살 때는 우리는 우는 인생이 됩니다. Genauso werden wir, wenn wir nur nach dem, was wir vor unseren Augen sehen, urteilen, auch ein Leben führen, wo wir weinen. 우리 인생은 제자리 걸음합니다. Und wir werden immer im Kreis laufen. 모든 것이 멈춰버립니다. Alles wird stehen bleiben. 여러분, 그들은 애굽 땅에서 10가지 재앙으로 그 권능의 손으로 하나님이 그들을 Liebe 인도해내셨습니다. Heiligen, wir haben gesehen, dass dieses Volk von dem Herrn befreit wurde von seiner allmächtigen Hand, indem er 10 Plagen auf das Land Ägypten brach. 그들은 죽음을 곡하는 소리가 났지만 이스라엘 백성들은 머리털 하나 상하지 Und 않았습니다. obwohl das Land Ägypten wirklich große Plage hatte, kam kein einziges Kind von den Israeliten zu Schaden. 그들은 그 하나님을 보았습니다. Und sie sahen diesen Herrn. 그리고 그들은 홍해를
하나님이 길을 만들어 주신 걸 보았습니다. Und sie sahen auch den Weg, den der Herr durch das Meer geteilt hatte. 자기들은 손가락 하나 다치지 않았는데 Sie hatten nicht mal einen Finger verletzt. 애굽 군사들은 다 수장 물 속에 빠져 수장돼 버렸습니다. Aber alle Ägypten waren im Meer verschlossen. 그는 그 전능하신 하나님을 눈으로 보았습니다. Sie sahen es mit ihren eigenen Augen, den allmächtigen Herrn. 근데 지금 무엇을 보고 있습니까? Aber was sahen sie jetzt? 가나안 땅의 거인을 보고 있습니다. Sie sehen auf das hohe Wuchs 보이는 것만 보고 그들은 통곡하고 있습니다. und weinen nur nach dem, was sie sehen vermögen. 여러분, 우리가 사는 동안에 우리가 보이는 것만 보고 산다면 Wenn wir in unserem Leben nur nach dem urteilen, was wir sehen, 우리는 절대로 통곡하는 인생밖에 될 수 dann 없다는 겁니다. werden wir nur ein Leben haben können, das voller Wein ist. 자, 이스라엘 백성들이 골리앗을 봤을 때 어떤 행동을 Wie 했을까요? war es mit den Israeliten, wo sie Goliath entgegensahen? 1 사무엘 17, 23 bis 24 gemeinsam lesen. 시작. Und 그들과 während er noch 함께 mit 말할 ihnen 때 redete, 마침 siehe, da 블레셋 trat der 사람의 싸움 Zweikämpfer 도두는 namens 가드 Goliath, 사람 der 골리앗이 Philister von Gad, 하는 aus der 자가 Philister 그 항원에서 hervor und 나와서 redete wie 전과 zuvor, 같이 und 말을 하니 David hörte 다윗이 es. 들으니라. Aber 이스라엘 alle Männer 모든 von 사람이 Israel 그 flohen 사람 vor 보고 dem 심히 Mann, 두려워하여 wenn sie ihn 그 sahen, 앞에서 und fürchteten sich 도망하여. sehr. 자, 골리앗을 봤을 때 어떤 행동을 했습니까? Was taten sie, nachdem sie Goliath sahen? 심히 두려워하여 Sie fürchteten sich sehr 그 앞에서 도망했습니다. und flohen vor diesem Mann. 여러분, 우리가 보이는 것만 보고 산다면 Lieber Heiligen, wenn wir nur nach dem leben, was wir sehen, 우리는 두려워할 수 있고 우리는 숨은 인생이 돼요. dann werden wir uns fürchten und werden wir fliehen. 여러분, 한 해 동안에 우리 앞에 놓인 골리앗을 보며 살았습니까? Haben wir vielleicht dieses Jahr nach Goliath gesehen? 여러분이 골리앗이라는 현실과 마주 대하는 것이 참으로 힘들었지요. Natürlich ist es schwer, mit der Realität klarzukommen, dass wie Goliath erscheinen mag. 버겁지요. Es ist schwer. 그러나 그 골리앗만 본 사람들은 다 도망가고 두려워했습니다. Und alle, die Goliath sahen, sind geflohen. 자, 두 번째, 보이는 것만 보고 사는 사람들은 뒤로 가는 인생이 됩니다. Zweitens, diejenigen, die nur danach leben, was sie sehen, werden ein nach rückwärts gehendes Leben führen. 드라이비스피어 비어맥스는 gemeinsam lesen 읽습니다. 시작. Warum führt 어찌하여 uns der Herr 여호와가 in dieses 우리를 그 Land, dass wir 땅으로 durch das 인도하여 Schwert 칼에 fallen 망하게 und dass 하려 unsere Weiber und 우리 unsere 처자가 Kinder zum Raube 사로잡히리니 werden? 애굽으로 Ist es 돌아가는 nicht 것이 besser, wir ziehen 낫지 wieder nach 아니하냐. Ägypten? 이에 서로 Und 말하되 sie 우리가 sprachen 한 장관을 zueinander, wir 세우고 wollen uns selbst 애굽으로 einen Anführer 돌아가자. geben und wieder nach Ägypten ziehen. 돌아가자. Zurückkehren nach Ägypten. 여러분, 지금 이들은 40년 광야 생활을 마치고 그들이 그렇게 수건하고 기다렸던 약속의 땅 앞에 있습니다. Diese waren 40 Jahre lang in der Wüste und waren nur einen kurzen Weg entfernt von dem verheißenen Land Kanaan. 근데 다시 애굽으로 돌아가자. Aber sie sagen, lasst uns zurückziehen nach Ägypten. 그 가나안 거인들을 보자. Da sie dieses hohe Volk sahen, 공포와 두려움이 몰려왔고 fürchteten sich 점령을 포기해버립니다. und wollten die Kolonisation aufgeben. 꼬리를 쫙 내리고 돌아가자고 합니다. Sie hatten sich gefürchtet und wollten fliehen. 여러분, 돌아가면 무엇이 남았을까요? Aber was wäre geschehen, wären sie zurückgegangen? 광야에서 죽음이 기다리든가 Dann hätte entweder der Tod in der Wüste erwartet 애굽에 가면 다시 종살이 합니다. oder wären wieder zu Sklaven geworden, wenn sie nach Ägypten gekommen wären. 돌아가면 종이 됩니다. Wenn sie zurückkehren, dann wären sie Sklaven. 돌아온 죄의 종의 멍에를 매야 되고 사망의 멍에를 보고 살아야 합니다. Dann werden sie wieder zu den Sklaven. 우리도 마찬가지입니다. Genauso ist es mit uns. 돌아가면 뭐가 남겠습니까? Was passiert, wenn wir zurückkehren? 뭐가 기다리고 Was 있겠습니까? wird auf uns warten? 여러분, 누구나 승리하기를 원합니다. Lieber Heiligen, jeder möchte siegen, 그러나 아무나 승리하는 거 아닙니다. doch nicht jeder kann siegen. 여러분, 세상에 승리하는 사람들은 Diejenigen, die in der Welt gewinnen, 모두가 거의가 긍정적인 사람들입니다. sind alle positive Menschen. 적극적인 사람들입니다. Menschen, die leidenschaftlich sind, 적극적인 정성과 적극적인 태도를 가진 die mit 사람들입니다. Leidenschaft leben. 그들은 고난과 싸웁니다. Diese kämpfen gegen die Schwierigkeiten an 그들은 시련을 극복합니다. und diese überwinden die Schmerzen 유혹을 물리치고 역경에 도전합니다. und gegen Versuchen anzukämpfen 그리고 앞으로 향해 나갑니다. und gehen voran. 삶이 어렵습니까? Ist euer Leben schwer? 주저앉아 버리고 싶습니까? Wollt ihr aufgeben? 다 놓아버리고 싶습니까? Wollt ihr wirklich aufgeben? 그러나
Aber 다시 일어나 갖고 ihr sollt wieder aufstehen 한 발자국을 떼어 보세요. und einen Schritt nach vorne begehen. 그러면 우리에게 기회라는 것이 다시 옵니다. Dann wird etwas kommen namens Chance. 보이는 것만 보고 사는 사람은 Diejenigen, die nur danach leben, was sie sehen vermögen, 뒤로 돌아가는 인생이 됩니다. werden ein Leben haben, wo sie zurückkehren. 세 번째입니다. Drittens, 보이는 것만 보고 사는 사람은 통곡하고 뒤로 돌아가는 인생이 되지만 diejenigen, die nur nach dem leben, was sie sehen vermögen, werden ein Leben haben, wo sie zurückkehren und weinen. 하나님을 보는 인생, Aber diejenigen, die ein Leben führen, wo sie den Herrn erblicken, 어떤 상황에도 하나님을 보는 die 인생, egal in welchen Situationen den Herrn sehen, 그런 인생은 앞으로 나아갑니다. diese werden nach vorne schreiten. 우리 7절 8절 읽겠습니다. 집에 Lass 비스 uns Vers 7 악스 bis 8 gemeinsam lesen. 시작. Das 그 Land, das wir 땅을 durchwandelt haben, 탐지한 um 자 es auszukundschaften, 눈의 아들 ist 여호수아와 ein sehr, 여분의 sehr 아들 gutes 갈렙이 Land. 그 옷을 찢고 Wenn der 여호와께서 Herr 우리를 Lust für uns hat, so 기뻐하시면 wird er 우리를 uns 그 dieses 땅으로 Land 인도하여 bringen 들으시고 und es 그 uns 땅을 geben. 우리에게 Ein 주시리니 Land, das von 이는 과연 Milch und Honig 젖과 fließt. 꿀이 흐르는 땅이다. 자 보십시다. Lass uns schauen. 여호수아와 갈렙은 가나안 땅의 거민을 보지 않고 Josua und Kaleb 가나안 땅의 거민 그 거인들을 보지 않고 haben die großen Riesen in dem Land Kanaan nicht gesehen 보이지 않는 하나님을 보았습니다. und haben den Herrn, den sie nicht sahen, gesehen. 자 보세요. Lass uns dann einmal schauen. 같은 장소, Es war der gleiche Ort, 같은 시간, die gleiche Zeit. 같은 것을 보았어요. Das war das Gleiche, was sie sahen. 근데 그들의 말은 달랐어요. Aber die Worte, die sie sprachen, waren andere Worte. 모든 일에 그들은 적극적인 태도입니다. Zu allem, was sie taten, waren sie leidenschaftlich. 여러분, 태도가 사실보다 중요합니다. Und das Verhalten ist oft wichtiger als die Wahrheit. 주어진 지금 현실, 지금 사실, 보이는 것, 지금 주어진 사실을 우리가 어떤 태도로 그 사실에 어떤 태도를 가지느냐에 따라서 우리의 인생길이 결정됩니다. Denn unser Lebensweg entscheidet sich danach, wie wir mit der Wahrheit umgehen, wenn wir die Wahrheit haben und welches Verhalten wir dadurch führen. 여러분, 그들은 보이는 것만 보고 두려 떠는 그들은 Diejenigen, die nur nach dem entschieden, was sie sahen, 보이는 것만 보고 울며 불며 돌아가는 그들은 weinten und wollten zurückkehren. 광야에서 다 죽습니다. Und diese starben alle in der Wüste. 그러나 여호수아 갈렙은 Aber Josua und Kaleb 장수해서 wurden alt, 건강하게 장수해서 wurden kräftig und alt, gesund und alt 가나안 땅을 점령합니다. und eroberten das Land Kanaan. 결과는 너무 달라요. Das Ergebnis war sehr verschieden. 여러분, 보이는 것만 보고 사는 사람하고 보이지 않는 하나님을 보고 사는 사람은 하늘과 땅 결과가 다릅니다. Es war ein Unterschied zwischen Land und Himmel. Diejenigen, die auf das sahen, was sie nur sahen, und diejenigen, die auf den Herrn schauten, den sie nicht sehen konnten. 다시 말합니다. 같은 장소에 같은 시간에 같은 것을 보았어요. Das bedeutet, es war die gleiche Zeit und der gleiche Ort. 그들의 말은 달랐고 그들의 태도는 Und 달랐어요. sie sahen das Gleiche, doch ihre Worte und ihr Verhalten war anders. 히옵 23 Vers 10 개만이 잡내된 시작 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 그가 나를 단련하시면은 내가 정금같이 나오리라. 아멘. 할렐루야. 우리가 단련받아야 됩니다. Wir müssen auch geprüft werden, 그래야 정금이 됩니다. damit wir wie Gold hervorgehen. 그래서 단련하시는 겁니다. Und deswegen müssen wir geprüft werden. 훈련하시는 겁니다. Deswegen trainiert er uns. 여러분, 군사들이 훈련받지 않으면 총 맞아 죽습니다. Denn warum werden sonst Soldaten ausgebildet? 훈련돼야 Sie 됩니다. müssen ausgebildet werden. 두 학생이 있었습니다. Es gab zwei Schüler. 하와이의 한 고등학교에 한 학반에 두 흑인이 있었습니다. In einer Hochschule in Hawaii gab es zwei Farbige, die studierten. 늘 그 두 흑인은 왕따를 당했어요. Doch diese beiden farbigen Studenten waren immer Opfer in der Klasse. 그 한 학생은 자기가 흑인이라는 데에서 비관하고 낙심하고 포기해 버렸습니다.
Und der eine Junge, dieser eine Student, war so verzweifelt von seiner Lage, dass er immer gemobbt wurde und deswegen gab er seine Lage auf. 도전을, 노력을 포기합니다. Er hatte seine Hoffnung und seinen Versuch aufgegeben. 여러분, 자신에 대한 실망이 오죠. 그렇게 되면 비관하면 자신에 대한 실망을 하게 됩니다. 또. Natürlich wird man, wenn man solches erlebt, sich selbst schämen, wird man Selbstzweifel haben. 그러면 비관하고 자신에 대한 실망하면 다음에 오는 것은 자학, 자기를 학대합니다. Und nachdem man diese Selbstzweifel hat, dann wird man sich selbst hassen. 그래서 이 학생은 마약으로 자기를 망가뜨려 버립니다. Und deswegen fing dieser Student nun an, Drogen zu nehmen und sich selbst kaputt zu machen. 그러니까 마약을 또 팔다가 Und 결국은 감옥에 Und 갑니다. dann fing er an, diese Drogen auch selbst zu verkaufen und wurde erwischt und kam irgendwann ins Gefängnis. 다른 한 학생은 흑인 학생은 Aber dieser andere Student, der genauso ein farbiger war, 둘이 똑같이 처음에는 시작했습니다. und diese fingen genauso an von gleichem Punkt. 살짝 마약을 대려고도 했고, Und er wollte auch einmal Drogen probieren. 근데 그는 왕따의 인생에서 실패를 딛고 일어서서 노력했습니다. Und obwohl er auch ein gleiches Opfer war wie der andere Student, hat er dieses überwunden und ist aufgestanden. 희망이란 것을 한번 가져봤습니다. Und er hatte etwas namens Hoffnung in sich getragen. 내일은 해가 뜨리라. Und hat die Worte zu sich selbst wiederholt, dass morgen ein besserer Tag sein würde. 내일은 해가 뜨리라. Dass morgen die Sonne aufgehen würde. 여러분, 어두운 밤이 지나면 분명히 해는 뜹니다. Denn nach einer sehr dunklen Nacht wird die Sonne aufgehen. 그 학생 하는 소리가 매일 그랬답니다. 내일은 해가 뜨리라. Und dieser Junge wiederholte immer seine Worte, morgen wird die Sonne aufgehen. 그 한 친구가 감옥에서 신문을 보게 됐습니다. Und dieser eine Student, der nun ins Gefängnis kam, sah eines Tages in der Zeitung, 자기와 함께 있었던 그 친구가 dieser Freund, der mit ihm das gleiche Opfer war, 미국의 최초의 흑인 대통령 오바마가 됐어요. dass dieser zum ersten farbigen Präsidenten in der USA namens Obama wurde. 여러분, IBM 세계 컴퓨터 회사 알죠? IBM, Und vielleicht kennt ihr die weltberühmte Computerfirma IBM. IBM. 그 컴퓨터 회사의 사원은 이 회사에 딱 들어가면 걸려 있는 게 think, 생각하라. Und wenn man in diese Firma eintritt, dann sieht man sofort ein Schild, wo drauf steht Think, also du sollst überlegen. 생각하는 사람이 돼야 해요. Du sollst ein Mensch werden, der überlegt. 여러분, 주님이 나를 향하신 뜻이 무엇인가 깊이 생각할 Wir 줄 알아요. müssen tief nachdenken können, was der Sinn dahinter ist, des Herrn uns erschaffen zu haben. 생각이 바뀌면 행동이 바뀝니다. Denn wenn unser Gedanke, wenn das, was wir denken, sich verändert, wird auch unser Verhalten sich verändern. 자, 행동이 바뀌면 습관이 바뀝니다. Und wenn sich unser Verhalten verändert, werden sich unsere Gewohnheiten verändern. 습관이 바뀌면 사람이 바뀝니다. Und wenn sich unsere Gewohnheiten verändern, wird der Mensch sich verändern. 여러분, 우리가 주님의 뜻을 바르게 분별할 줄 알아야 합니다. Deswegen ist es wichtig, dass wir Gottes Wege, Gottes Zeichen gut unterscheiden können. 습관이 하루아침에 이루어지는 거 아니죠. Natürlich werden Gewohnheiten nicht von einem zum anderen Tag gebildet, 습관은 어떻게 생깁니까? sondern wie erlangen wir Gewohnheiten? 같은 행동을 오랫동안 되풀이하다 보면 습관이 됩니다. Wir erlangen Gewohnheiten, wenn wir das gleiche Verhalten immer wieder wiederholen. 예수님이 새벽 미명에 기도하러 가실 때 습관처럼 가셨다 그랬습니다. Dort in der Bibel stand, wo Jesus morgens zum Gebet ging, hatte er es wie bei der Gewohnheit getan. 이게 그냥 나쁜 습관이 Und 아니고 das ist keine schlechte Gewohnheit, 좋은 습관. sondern eine gute Gewohnheit. 근데 예수님이 기도하러 가신 것도 습관 되셔서 가셨다. 그 늘 기도하셨다는 소리. Und auch Jesus, der beten ging, hatte eine Gewohnheit, nämlich zum Gebet. 여러분, 쉬운 일이 이 세상에 어디 있습니까? Und was gibt es auf der Welt, das einfach ist? 근데 해보지도 않고 힘들다고 말합니다. Doch 안 wie 된다고 können wir 말합니다. sagen, wieso sagen sie alle, dass es schwierig ist, wenn sie nicht versucht haben? 못한다고 말합니다. Sagen, dass sie es nicht schaffen können. 그렇게 생각하면 여러분 그렇게 됩니다. Und wenn wir so denken, wird es auch so geschehen. 여러분, 자동차 운전할 때 백밀러만 자꾸 보고 가면 어떻게 되죠? 죽습니다. Wenn wir beim Autofahren immer nur in unseren Rückspiegel schauen, dann werden wir irgendwann umkommen.
몇백 명 앞으로 어떻게 갑니까? Wie 못 können wir 갑니다. nach vorne gehen, nach vorne fahren, wenn wir nur in unseren Rückspiegel schauen? 가끔 봐야지요. Natürlich müssen wir ab und zu schauen. 여러분, 우리의 소망은 하나님입니다. Und unsere Hoffnung ist der Herr. 그래서 오늘 그 여호수아 갈렙의 고백하면 기가 막히지 Und deswegen 않습니까? ist das Bekenntnis von Josua und Kaleb wirklich unglaublich. 8 bis 9 읽겠습니다. 개마인점 시작. Wenn der Herr Lust zu uns 여호와께서 hat, so wird er uns 우리를 dieses Land 기뻐하시면 bringen und es 우리를 uns 그 땅으로 geben. 인도하여 Ein Land, das 들으시고 von, 그 땅을 von 우리에게 Milch und 주시리라. Honig fließt. 과연 적극 꾸려려는 땅이니라. 9절. Seid nur 오직 nicht 여호와를 widerspenstig 갈하지 gegen 말라. den Herrn. 또 그 땅 Und fürchtet 백성을 euch 두려워하지 nicht vor dem 말라. Volk dieses 그들은 Landes, 우리 denn wir 밥이라. wollen sie verschlingen wie 그들의 Brot. 보호자는 Ihr Schirm ist 그들에게서 von ihnen 떠나 gewichen, mit 요한은 uns aber 우리와 ist der 함께 Herr, 하시느니라. fürchtet euch nicht vor 그들을 ihnen. 두려워 말라. 기죽지 않았잖아요. Sie wurden nicht unterdrückt von der Aura. 얼마나 당당합니까? Wie stolz und wie stark stehen sie. 그들은 우리의 밥이라고 선언합니다. Sie sagen, wir wollen sie verschlingen wie Brot. 보세요. 저쪽은 현실만 보고 보이는 것대로만 보고 그 거민을 보고 거인을 보고 통곡하던 그들은 Diejenigen, die nur die Wahrheit sahen, natürlich sahen sie Riesen und sie sahen es nur so, wie sie sehen konnten und deswegen weinten sie und fürchteten sich. 벌벌 떨잖아요. Sie zitterten. 근데 여호수아 갈렙은 어때요? Aber wie ist es mit Josua und Kaleb? 너무 당당해요. Sie sind so stolz, 너무 당당하지 않아요. sie sind so mutig. 왜 그렇습니까? Aber wie kann das sein? 여호와는 우리와 함께 하신다. Denn sie bekennen, der Herr ist mit uns. 하나님을 보았어요. Denn sie blickten zum Herrn. 보이는 것을 안 보고 하나님을 Sie 봤다고요. sahen nicht das, was sie vor ihren Augen sahen, sondern das, was sie nicht sehen konnte, nämlich den Herrn. 여러분, 우리는 땅 보고 그러면 안 돼요. Und deswegen dürfen wir auch nicht auf den Boden schauen und laufen. 돈 안 떨어졌어요. 요즘은 다 카드 쓰기 때문에 돈 안 Denn 떨어졌어요. heutzutage werden wir nicht mal Geld finden, denn heutzutage geht ja fast jeder nur noch mit Karte einkaufen. 당당하게 어깨를 펴고 앞을 보고 걸어야 Wir 돼요. müssen mit stolzem Haupt müssen wir laufen, nach vorne blicken. 앉아도 여러분 앞자리에 앉아야 돼요. Auch wenn wir uns hinsetzen, müssen wir uns vorne hinsetzen. 느낌이 다릅니다. Es ist anders, wenn wir hinten und vorne sitzen. 활활 타오르는 숯불 옆에 있는 거 하고 Es ist anders, als wenn wir in einen Busch, wo es brennt, 시들시들 꺼져가는 숯불 옆에 있는 기운이 달라요. und ein 기운이. Busch, der gerade zwar brennt, aber am Auslöschen ist. 여러분 적극적이라야 됩니다. Wir müssen leidenschaftlich sein. 이 여호수아 갈렙은 어쩜 이렇게 키 안 죽나 몰라. 우리가 이렇게 살아야 되는데. Und wie können Josua und Kaleb wirklich so sein? Wir müssen auch genauso versuchen zu leben. 말씀을 마무리합니다. Ich komme zum Ende des Wortes. 여러분 우리가 보이는 것만 보고 살면 우리는 통곡하는 인생이 됩니다. Wenn wir nur nach dem leben, was wir vor unseren Augen sehen, werden wir ein Leben führen, wo wir weinen. 보이는 것만 보고 살면 우리는 뒤로 가는 인생이 Wenn 됩니다. wir nur nach dem leben, was wir vor unseren Augen sehen, werden wir ein Leben führen, wo wir nach hinten laufen. 그러나 하나님을 보며 사는 인생은 앞으로 전진입니다. Aber ein Leben, wo wir den Herrn erblicken, ihn schauen, dann werden wir ein Leben führen, wo wir nach vorne laufen. 여러분 2021년을 한번 Und 돌아봅시다. lass uns einmal auf 2021 einen Rückblick werfen. 벌써 이렇게 한 해가 또 가버렸네요. Nun ist wieder ein Jahr vergangen 정말 가지 않을 것 같았습니다. und wir dachten wirklich, die Zeit würde nicht schnell vergehen. 온 세상이 멈춰버린 것 Wir 같았습니다. dachten, die Zeit wäre stehen geblieben und die ganze Welt auch. 이 젊은 사람들 모르는데 나이 들면은요 이 2년이 그냥 갔습니다. Und bei den jüngeren Menschen ist es wahrscheinlich noch nicht so schnell, aber bei den älteren sind 2 Jahre einfach so schnell vorbei. 우리 2021년 이제 우리 인생에 절대로 niemals 절대로 돌아오지 않는 Und das Jahr 2021 wird nie wieder in unserem Leben erscheinen. 한번 돌아봅시다. Deswegen lasst uns heute nochmal zurückblicken. 혹시 우리가 보이는 것만 보고 살아왔어? Ob wir nicht nur nach dem gelebt haben, was wir vor unseren Augen sahen. 내 뒤에서 열심히 응원하시고 힘 주시는 하나님. Der Herr, der hinter unseren Rücken war, uns immer angespornt hat. 내게 능력 주시는 예수 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. Wir, diejenigen, die auch bekennen, dass wir im Herrn sind und nun alles zu tun vermögen. 한 해를 보이는 것만 보고 살아왔다도 괜찮아요. Aber es ist auch okay, wenn wir dieses Jahr nur nach dem gelebt haben, was wir sahen. 이제부터
Denn ab jetzt, 2022년도는 ab 2022, 하나님만 보고 삽시다. lasst uns nur noch auf den Herrn blicken und leben. 가슴을 펴고 Dass wir nun mit stolzem Haupt 예수 그리스도의 이름으로 당당히 in Jesu Namen 승리를 외치며 mutig den Sieg entgegeneifern können. 걸어갈 수 있게 해달라고 Und 기도합시다. dass wir beten, dass wir diesen Weg laufen können. 2021년을 보내면서 Dass wir 2021, das nun vergangen ist, 슬픈 것도 보냅시다. auch das, was traurig war, der Vergangenheit anlassen. 낙심되는 것도 보냅시다. Auch das, was uns zur Verzweiflung brachte. 아프고 상처되는 것도 Auch 보냅시다. das, was uns Schmerzen bereitete. 힘든 것도 2021년과 함께 우리가 보냅시다. Auch alles, was für uns eine schwierige Zeit war, lass uns mit 2021 abschließen. 2021년 Und 2022. 보낸 여러분에게 2022년 새해 Für diejenigen, die nun 2021 abgeschlossen haben 내가 하나님만 보고 가리라. und 2022 nur noch den Herrn blicken, 각오하시는 시간 되시기 바랍니다. hoffe ich daran, dass ihr solches vornehmen könnt. 할렐루야. 2022년 여러분에게 하나님의 큰 기적이 있기를 Und ich 축복합니다. segne euch damit, dass ihr 2022 wirklich große Gnade und großen Segen des Herrn empfangen könnt. 아멘. 할렐루야.